musikalische Pracht und Dorschten und jetzt sag ich mal, angebracht ist. Wir haben heute das Oktoberfest bei Rackenmetharis und heute geben wir uns das erste Spiel Dosenschießen von Benz organisiert. Ja. Stellst du bitte die Spielregeln vor? Erstens das und zweitens lassen wir die Kamera wieder rennen und dann ist wieder brachiale Zuhörer am Start. Weiß ich nicht. Ja. Videos gibt's nur auf OnlyFans. Das VIP-Package. Ist grad minus 50 Prozent. Ja, wir haben drei so Sackel, wie heißen das? Wir schießen da hinten vom Billardtisch, das wird man, glaub ich, relativ gut sehen. Und man hat halt quasi drei Versuche und eine umgehaue Dosen ist ein Punkt und der, was... Was ist eine umgehaue Dose? Ja, eine umgehaue Dose liegend. Umgehaue Dose. Liegend, wenn es da runterfällt, dann ist kein Punkt. Wenn es da liegt, blockierst das Bild auch nicht. Gehst durch den Schatten. Wenn irgendwas runterfällt, dann ist natürlich sowieso ein Punkt. Vom Tisch runter. Vom Tisch runterfällt, ja. Okay. Und der, der was nach einer Runde die wenigsten Punkte hat, der muss, der Verlierer muss ein Stammbad. Ja, was ist, wenn ich den Tisch umschieße? Dann kriegen alle anderen ein Stammbad. Vier Punkte. Du hast vier Punkte, ja. Ja. Ich werd viel Wut in meinem Du müsstest, wenn man mit den Zähnen Tisch an, ja, oder mit dem Basketball, okay. Naja, selbst mit dem Basketball ist schwer. Medizinball schon eher. Hast du dich dann fertig ausgeschneizt vor der Kamera? Nein. Vielleicht dann laden wir uns einmal in Position bringen. Wie viele Runden da spielen, sag ich mal? Ich weiß nicht. Ich hab gesagt, Best of Five oder was? Ich hab gesagt, bis das Fasel klar ist. Was hast du gesagt? Bis das Fasel klar ist. Ja, genau. Nein, das brauchen wir nicht zum Bierpong spielen, oder? Ja, ja. Eben, das ist Bierpong. Ja, jetzt lass die Zeit. Ja, man muss beim Bommerl, wie viel hast du zuerst gepackt? Zwei, drei? Was? Drei. Bommerl. Drei, aber. Drei. Ja, dann spielen wir auf ein Bommerl. Wer zuerst dreimal einen Shot gesoffen hat. Ja. Ja. Kurwa! Oh. Stehen nur vier. Drei. Vier. Drei. Vier. Drei. Vier. Eins, zwei, drei, vier. Du, sag. Hast du gut aufgepasst? Anscheinend nicht. Anscheinend schon wieder. Ja, okay. Sag's nicht. Das ist sein Verzicht. Sag's nicht. Sag's nicht. Ich hab gesagt, das ist sein Verzicht. Wir zählen die Dosen, die was noch stehen haben. Ja. Ja, hast du eh schon gesagt, oder? Ja, voll. Hast du selber die Regel aufgestellt? Nein, aber ich hätte die umgehauen. Präzise, nicht. Das ist brutal. Echt so weit? Viel zu weit weg, Alter. Alter. Nein, schlecht ist es einfach viel. Das ist aber trotzdem ein bisschen lang. Ich bin am letzten. Der Andi auch schon. Aber das waren fünf, ja? So, jetzt bin ich da, Alter. Jetzt bin ich im Wagen. Fuck, Alter. Ja, leider stehen jetzt nur drei und jetzt bin ich geschissen. Ja. Aber. Ah! Ja, zwei halt, ne? Das war ja eine ziemlich starke Vorstellung, also. Weil auf keinen Fall. Ja, aber hin und wieder zwischendurch. Niemals triff ich das. Das war im Auto, das ist eigentlich. Wow! Zu gescheiter! Was? Was? So schießt? Den hab ich nicht! Werfen! Alter, okay, das schnappt okay, geil, Hans. Oder was? Du schießt einfach so? Ja! Das Schlimmste, was sein kann, dass wir zwei stechen gehen. Ja, das verstehen wir nicht. Wenigstens einen ansetzen. Oh! War's kurz, gell? Ja, war's kurz. Oh! Hans, du kannst den Stammball! Ja, zum Scheiß. Das Fass oder wie? Wenn du stehst, fünf Shots. Ja, das Fass weg da. Das ist schon die ganze Zeit schon da gestanden. Ich bin aber einen Schritt zurückgegangen, was mit dem Fass schwer ist. Zwei! Ja, scheiße. Es geht wirklich rein. Nochmal so, bitte. So, ja. Benz, mach's jetzt. Mach's jetzt. Decken auf. Decken auf. Decken auf. Hinten. Komm, an oder neben. Und vorne ist schlecht. Ich glaub, du startest. Yes! Ja, a Dos muss ich noch mitstellen. A Dos. Samperl, sagt er. A Dos, Alter, komm. Lustig ist, alle werfen und der David fetzt einfach. Du fetzt einfach. Ja, warte mal, ist nix. Das wird stechen, das ist nix. Yes. Oh, das wird stechen, Alter. Ja! Ja! Ah, der muss drin sein. Bitte komm, sagt der Hans. Du triffst sein Leben nicht. Ah! Ich hab's auch noch. Nein. Yes! Oh. Easy! Easy! Der ist von hinten. Wand auf, Alter! Wand auf, ja. Zum Wärmen. Der war Wand auf. Der war Wand auf, Alter. Yes! Aber du hast zwei. Ah, eigentlich. Alter! Mann, ist gut! Das waren auch zwei. Ja, das war zuerst. Ich zitiere das Champion, die Spannung steigt und wird immer höher. Fängt sie mit dem ersten Versuch. Nein, das war auch knapp vorbei. Nein, die Frage. Oh, angenehm. Problem ist, ich lief einfach Vollgas. Vollgas. Alter! Boah! Wasser. Ja. Wirklich mit Wasser. Ja. So, eine. Boah! Schleck dich mal. Ah! Ben, du bist wieder drauf! Oh ja, come on jetzt. Es ist so frech! Es ist so frech! So frech! Es war wirklich. Es war ein Schrund, Alter. Bist deppert. Ja, Benz, gib da. Also, hast schon. Okay. Das ist von der Tür aus. Beim Einwerfen brauchst du sogar zu. Ah! Nein, eh, aber es kann ich generell nicht. Hans wirft immer am Boden. Ja! Drei im Stich! Wir sind zu kacke. Und jetzt einer trifft und zwei, jetzt zwei im Stich. Ja. Wirklich? Alter, das wollen wir nicht. Oh! Das schaut nicht gut aus. Oh! Der Hans Scratch. Rüber! Alter, wie oft wir da heute noch drüber waren. Der haut auch einfach alle an. Fötels! Da! Da! Erster. Ja, war. Doch. Der ist im Stich mit uns zwei. Ach so, stimmt, du bist auch versorgt. Wo ist der dritte? Na, Pui. Ja, wir haben acht, dann passt's. Zweites Bummel! Scheiße. Darum wird's erst rot schalten, wie wir den Todescrash. Der war besser wie ich. Was war das jetzt? Was war das jetzt? Das ist so frech! Ja, ich hab nicht drei auf einmal geschossen. Oh, nee. Oh! Alles klatsch! Voll klar! Grundversorgung in Erbsen. Zerstört, Alter. Voll. Ja, Prost. Na zdravje. Was fahren wir eigentlich? Was müssen wir probieren? Das ist eins, knapp und Hell yeah! One shot, one opportunity. Seize everything you ever wanted. Pass auf, dass du keine Luftflaschen kriegst. Would you capture it? Just let it slip. Woo, just sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his lid already. Mom's spaghetti, he's nervous. 2:2, oder? Ja. But he looks calm and ready to drop hard. But he keeps on forgetting Andi hat a Chance. what he wrote down. Andi hat a Chance, das stimmt. Aber 1 und 2:2. Cold crowd, ja. Das ist aber Zeit für ein Gartenbau, wo man halt. Nein, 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 nein. Das ist ganz gut so. Oh, nu ist Letzter! Nein, noch nicht. Nu ist er Letzter dabei. Nein, der war viel zu weit. Er ist dabei Letzter, außer Ja. Carlos trifft einfach nichts. Du musst es unterbieten, du musst weniger als 7 haben. Gar keinen. Gar keinen. Ja. Oder einen vielleicht. Okay. Er schießt jetzt einfach 2 Runden lang nichts ab und dann auf einmal. Ich muss ja Reifen schießen. Ja, dann hol er auf einmal. Shit. Dann sauft die Flaschen aus und nichts passiert. Übersäufen. Das war. Oh, Zeit verloren! Außer er steht noch auf. Ei, ei, ei. Vater, wir sind umgeschlagen. Kein Wunder. Glück gehabt. Ja. Aber ich glaub, dir taugt das Zeugs, oder? Das hab ich Jägermeister zum Zustand. Mein Jägermeister taugt mir aber. Wenn man das so schnell umstößt und alles einscheißt, dann. Aber jetzt probier. 2 ist 1 mit Fleiß. Was ist das? Ja. Aber du darfst halt wirklich nur ein paar Tropfen. Ja, das glaub ich. Achso, die hast du umgestellt. Sehr geehrte Damen und Herren, wir verabschieden uns damit für heute vom Brack mit Havis Oktoberfest 2021. Es hat uns sehr gefreut, dass Sie heute zugesehen haben. Es hat heute gegeben Bierpong und Dosenwerfen. Nächstes Jahr kommt dann Nageln und was haben wir noch gesagt? Gangbang. Nein, das haben wir nicht gesagt. Hey, Nageln und was machen wir nächstes Jahr noch? Sweet Home Alabama. Nächstes Jahr. Wir sehen uns 2022, bis in Benz eingefallen ist, was wir dann machen. Bis dahin. Ah, Balkennageln. Ja, aber das hat er eh gesagt. Das hab ich ja gesagt. Ihr seht es dann nächstes Jahr. Was? Bogenschießen. Bogenschießen, hast du was? Nein, das machen wir nicht. Ihr werdet dann schon in einem Jahr sehen, was wir machen. Baba.